Setzen Sie ein Präteritum Plusquamperfekt. Diese Aufgabe lösen wir nach dem folgenden Muster: 1. Kochen, 2. Trinken. Bevor ich den Tee trank, hatte ich ihn gekocht. Nachdem ich den Tee gekocht hatte, trank ich ihn. Bevor wir die Übung machten, hatte ich euch den Witz erzählt. Nachdem ich euch den Witz erzählt hatte, machten wir die Übung. Bevor wir in die Schule gingen, hatten wir ein Croissant gekauft. Nachdem wir ein Croissant gekauft hatten, gingen wir in die Schule. Bevor ich ins Bett ging, hatte ich ein Buch gelesen. Nachdem ich ein Buch gelesen hatte, ging ich ins Bett. Bevor ich mich nach ihm erkundigte, hatte ich ihn getroffen. Nachdem ich ihn getroffen hatte, erkundigte ich mich nach ihm. Bevor ich mich in meiner Arbeit irrte, hatte ich einen Kollegen um einen Rat gebeten. Nachdem ich meinen Kollegen um einen Rat gebeten hatte, irrte ich mich in meiner Arbeit. Bevor der Sommer kam, hatte es viel Regen gegeben. Nachdem es viel Regen gegeben hatte, kam der Sommer. Bevor ich in die Schule ging, hatte ich gefrühstückt. Nachdem ich gefrühstückt hatte, ging ich in die Schule. Bevor ich das Flugzeug nahm, hatte ich ein Ticket gekauft. Nachdem ich ein Ticket gekauft hatte, nahm ich das Flugzeug. Nachdem ich zu viel gegessen hatte, schlief ich. Bevor ich schlief, hatte ich zu viel gegessen.
Nachdem ich einen Ferrari gekauft hatte, fuhr ich mit ihm. Bevor ich mit dem Ferrari fuhr, hatte ich ihn gekauft. Nachdem ich mein Haus gebaut hatte, wohnte ich dort. Bevor ich in meinem Haus wohnte, hatte ich es gebaut. Nachdem ich meinen Kaffee gekocht hatte, trank ich ihn. Bevor ich meinen Kaffee trank, hatte ich ihn gekocht. Nachdem sie einen Kuchen gebacken hatte, hat sie ein Stück gegessen. Bevor sie ein Stück gegessen hat, hatte sie einen Kuchen gebacken. Nachdem sie getanzt hatte, war sie müde. Bevor sie müde war, hatte sie getanzt. Nachdem sie einen Liebesbrief geschrieben hatte, weinte sie. Bevor sie weinte, hatte sie einen Liebesbrief geschrieben. Nachdem ich nach Island gereist war, schaute ich die Fotos an. Bevor ich die Fotos anschaute, war ich nach Island gereist. Nachdem ich die Fotos angeschaut hatte, reiste ich nach Island. Bevor ich nach Island reiste, hatte ich die Fotos angeschaut. Nachdem ich Deutsch gelernt hatte, konnte ich sprechen. Bevor ich Deutsch sprechen konnte, hatte ich es gelernt. Nachdem ich ein Buch gestohlen hatte, schoss die Polizei auf mich. Bevor die Polizei auf mich schoss, hatte ich ein Buch gestohlen.